Moin! Vor ein paar Monaten habe ich mal ein Video gemacht, in dem ich erklärt habe, warum ich vom Einspeisen zum Mining gewechselt bin und mir so einen Lucky Miner gekauft habe. Und mit dem Video hier möchte ich euch ein Update dazu geben und euch zeigen, wie es mir damit ergangen ist. Und das hier ist die Agenda. Es geht also um Hardware-Umbauten, die ich nach dem letzten Video gemacht habe, um das Thema Stromüberschuss, was auch hier in Hamburg passieren kann, wenn mal ein paar Tage nacheinander die Sonne scheint, dann um das Aufwärmen meiner Batterie im Winter, wie es mit der Bürokratie weiterging, um die Pools, die ich ausprobiert habe, die Probleme, die ich hatte, die Einstellungen im Miner und das vermutlich Wichtigste, den Verdienst. Nochmal zur Erinnerung. Ich habe eine 220 Watt Peak-Anlage mit Batterie, die vor allem im Sommer wegen der Überdachung des Balkons Probleme mit Schatten hat. Im Schnitt hole ich mit der Anlage 70 Kilowattstunden pro Jahr rein. Im letzten Video habe ich dieses Schaltbild hier gezeigt. Und mich haben einige Zuschauer zu Recht darauf aufmerksam gemacht, dass das Relais hier überhaupt keinen Sinn macht. Ehrlich gesagt hatte ich immer quasi aus Gewohnheit ein Relais da drin, weil vor diesem Projekt immer eher höhere induktive oder kapazitive Lasten dran waren und ich mit dem Relais und der Rücklaufdiode den Lastausgang des Ladereglers schützen wollte. Bei so einem geringen Verbrauch von maximal 20 Watt braucht man natürlich kein Relais und man spart sich die 1,2 Watt, die da immer anliegen am Relais. Danach sah auch alles etwas aufgeräumter aus. Das zweite, was ich irgendwann bemerkt habe, war, dass die Input Voltage, also die Eingangsspannung, hier immer unter 5 Volt war, weil der Spannungswandler am Ausgang fast exakt 5 Volt liefert und der Rest in der Leitung zum Miner irgendwie verloren geht. Das Originalnetzteil des Miners ist übrigens so konzipiert, dass es über 5 Watt liefert. Damit bleiben dann immer über 5 Volt übrig am Miner. Bei dem Spannungswandler muss ich um jedes Millivolt kämpfen und damit ich wenigstens im Kabel nicht noch was verliere, habe ich das etwas gekürzt. Das war leider auch das Einzige, was ich da rausholen konnte. Auf die Sicherung wollte ich auf keinen Fall verzichten. Gerade so im Frühjahr und vor allem diesen Mai konnte der Miner die Energie der Sonne nicht mehr verbrauchen und die Batterie lief dabei voll. Der Miner verbrauchte ungefähr 350 Wattstunden pro Tag und an einem sonnigen Tag kommen im Frühjahr bis zu 900 Wattstunden rein. Und wenn das ein paar Tage nacheinander passiert, habe ich zu viel Energie, weil mein Akku nur 1 Kilowattstunde speichern kann. Weil ich davon nichts verlieren wollte, habe ich meinen Inselwechselrichter dauerhaft draußen aufgestellt und das meiste davon wurde ich mit dem Verlängerungskabel hier los, das mein Homeoffice ab und zu mit Energie versorgt hat. Also so grob 400 bis 500 Wattstunden pro Tag. Ab und zu habe ich damit Wasser gekocht und ab und zu habe ich den kleinen Akku hier aufgeladen, den ich dann wiederum am Internetrouter entleeren konnte, der ja auch so ungefähr 300 Wattstunden pro Tag verbraucht, also ungefähr 1 Kilowattstunde in 3 Tagen. Ich weiß, etwas umständlich, aber man musste es ja nicht jeden Tag machen. Im Winter habe ich den Miner dazu benutzt, die Batterie warm zu halten. In dem Victron Laderegler kann man mit der Straßenlichtfunktion den Lastausgang so steuern, dass er ein paar Stunden vor Sonnenaufgang angeht und am Morgen wieder aus. Ich habe das dann immer aktiviert, wenn ich im Wetterbericht gesehen habe, dass am nächsten Tag die Sonne scheint. Bei Sonnenschein brauche ich keine Heizung, weil der warm werdende Laderegler ja auch in der Isolierbox mit drin ist. Das hat trotz der wenigen Energie, die im Winter runterkommt, ganz gut funktioniert. Das Abmelden des Balkonkraftwerks im Marktstammdatenregister hat relativ gut funktioniert. Danach habe ich dem Netzbetreiber geschrieben, weil ich den Mehrpreis für den Zweirichtungszähler nicht bezahlen wollte
Und der hat dann sogar geantwortet und hat geschrieben, dass es für mich finanziell keinen Unterschied mache, ob ich den jetzt habe oder einen anderen. Mit dem Vermieter hatte ich da ein bisschen mehr Probleme. Wie aus dem Nichts kam plötzlich ein riesenlanger Brief, den ich jetzt hier mal nur inhaltlich zusammenfasse, weil ich nicht weiß, was ich davon veröffentlichen kann und was nicht. Also im ersten Absatz ging es darum, dass das Erzeugen von regenerativen Energien für die, also für die Vermieter, einen hohen Stellenwert habe. Gut, sagen wir es mal so, wenn es wirklich so wäre, würden die mich ja dabei auch unterstützen, oder? Also ist der erste Teil für mich schon mal heiße Luft. In dem zweiten, sehr langen Absatz ging es darum, dass ich das Panel nicht außen anbringen darf und dass es keine baulichen Veränderungen geben darf, was bei mir ja auch nicht der Fall war. Dann am Schluss des Schreibens kam wieder die Aufforderung, dass das Balkonkraftwerk von denen, also von dem Vermieter, nur genehmigt wird, wenn ein Elektriker drauf schaut. Und jetzt das Bizarre. Der Brief, der kam etwa 2 Monate, nachdem ich dem Vermieter schon geschrieben habe, dass ich nichts mehr einspeisen werde. Ich habe denen dann nochmal geschrieben und verdeutlicht, dass nichts mehr mit dem Stromnetz verbunden wird. Und dass deshalb der Elektriker keinen Sinn mehr macht. Und dann kam irgendwann ein Anruf von einem, würde ich mal sagen, eher netten Herrn. Also es war auf jeden Fall ein nettes Gespräch, also von einem Menschen, der überhaupt keine Ahnung von dem Thema hatte und mir, wie ich auch feststellen durfte, nichts Böses wollte. Wir haben uns dann am Schluss darauf geeinigt, dass ich ein Bild von der Steckdose mache, draußen auf dem Balkon, an der halt nichts dranhängt. Also nichts leichter als das. Nach etwa einer Woche kam die Nachricht, dass, wenn ich im Inselbetrieb arbeite, kein Elektriker erforderlich sei. Jetzt zu den Pools, die ich ausprobiert habe. Ich habe erstmal klassisch mit Lottery Mining angefangen, also dem Versuch, mit dem kleinen Miner allein einen Block zu ergattern. Die Wahrscheinlichkeit dabei, einen Block-Reward von 3,125 Bitcoin zu bekommen, also knapp über 300.000 Euro, lag damals bei so knapp 1 zu 10 Millionen pro Tag. Beim Bitcoin Cash sah es besser aus, also 1 zu 36.000 pro Tag. Aber dafür wären es halt nur ungefähr 1.300 Euro gewesen. Beim Bitcoin Solo Mining habe ich einen Pool erwischt, der auf Anhieb sehr gut funktioniert hat und im Internet auch gelobt wurde. Und zwar war das solo.ckpool.org oder in Europa halt eusolo.ckpool.org. Weil das so gut funktioniert hat, habe ich keinen anderen probiert. Zumindest mal nicht bei Bitcoin. Ich musste mich dafür nirgends anmelden, sondern einfach nur meine Wallet-Adresse im Miner hinterlegen. Ich habe mich ja irgendwann mal für so eine Hardware-Wallet entschieden und habe mir das ältere Trezor-Modell hier gekauft. Mit der mitgelieferten Software kann man relativ einfach Wallets erstellen und kriegt dabei natürlich auch eine Adresse, die man dann eben in seinem Miner eintragen kann. Solche Adressen gibt es natürlich auch bei Online-Wallets oder Wallets auf dem Smartphone. Dann wollte ich noch Bitcoin Cash Solo Mining probieren und da hat wirklich gar nichts funktioniert. Solopool.org hat nur sporadisch mal eine Hashrate angezeigt. TwoMiners hat nie funktioniert und zsolo hat so gut funktioniert, dass mir sogar eine Hashrate angezeigt wurde, obwohl ich eine falsche Wallet-Adresse angegeben habe. Also wenn ich wirklich was gewonnen hätte, wohin hätten die das dann geschickt? Das war mir alles so ein bisschen zu bizarr. Bizarre. Weil ich es auch irgendwann mal als Energieverschwendung angesehen habe, Lotto-Mining zu machen, wollte ich dann zum Pool-Mining übergehen, wo man ja jede Stunde oder jeden Tag, den man meint, einen gewissen Betrag bekommt, je nachdem, wie groß der Miner ist. Man spart sich die Coins quasi langsam an. Cryptex und NiceHash haben bei mir nicht funktioniert. Und letztendlich bin ich bei Antpool gelandet. Allerdings musste ich da Bitcoin Cash minen, weil der Bitcoin Mindestauszahlbetrag bei 0,005 Bitcoin lag, also über 500 Euro. Und ich hatte keine Zeit, 100 Jahre zu warten mit meinem kleinen Miner. Bei Bitcoin Cash
lag der Mindestauszahlbetrag bei 0,01, also zwischen 4 und 5 Euro. Die einzigen Probleme, die ich hatte, waren die ständigen Neustarts. Aber die sind super kurz und haben allen Anschein nach nicht viel ausgemacht. Ich hatte auch irgendwie keine andere Wahl oder auch keine Lust mehr. Ich habe irgendwann bemerkt, dass sich der Lucky Miner nicht mehr mit dem Router verbindet, wenn man den Router neu startet. Das ist auch der Grund, warum ich den Lucky Miner überhaupt niemandem empfehlen würde. Ich finde, das ist ein absolutes No-Go und ziemlich nervig. Ich habe hier so einen Vodafone-Router, der zwar verlässlicher ist als noch früher, aber trotzdem noch sehr unzuverlässig. Man muss da ständig irgendwas neu starten und manchmal ist es auch passiert, als ich ein paar Tage nicht zu Hause war und ich habe die Tage dann quasi verloren, weil der Miner in den Tagen tatsächlich trotzdem Strom verbraucht hat. Und zwar ganz normal, als ob er gemeint hätte. Außerdem ist es ziemlich nervig, fast jeden Tag auf Npool nachzuschauen, ob der Miner noch da ist. Ich hatte dann noch 2 weitere Ausfälle, bei denen ich nicht wusste, an was es gelegen hat. Beim ersten Ausfall habe ich einfach meinen Miner-Namen geändert und dann hat es wieder funktioniert. Beim zweiten Ausfall waren die Einstellungen für Frequency und Core Voltage einfach leer. Ich habe die dann wieder neu eingetragen und dann ging es wieder. Vielleicht war es irgendein Update oder es ist ihm zu warm geworden. Das weiß ich leider nicht. Man kann in dem Miner neben WLAN und Pool-Einstellungen die Frequenz und die Core Voltage ändern. Ich habe ehrlich gesagt keinen, sagen wir mal, wissenschaftlich fundierten Grund, warum ich das gemacht habe. Und ich bin da rein nach Gefühl gegangen und mein Gefühl sagte mir, dass es bei heißem Wetter etwas besser ist, Frequenz und Core Voltage etwas runterzudrehen und bei kühlem Wetter hoch. Vielleicht hat da jemand von euch mehr Erfahrung damit und mag es in die Kommentare schreiben. Jetzt das für euch vermutlich Spannendste. In hellblau das in Kilowattstunden, was der Miner Monat für Monat verbraucht hat. Das rote ist das, was ich an Leistung verloren habe, weil zum Beispiel die Verbindung zum Router nicht funktioniert hat. Und das in grün ist das, was ich selbst verbraucht habe. Dieser Knick nach unten im Juni ist die Verschattung der Panels im Sommer. Jetzt zu dem, was ich in dem jeweiligen Monat eingenommen habe an Geld. Das hellblaue ist der Verdienst vom Miner und das grüne ist das, was ich durch das Selbstverbrauchen gespart habe. In dunkelblau zeichne ich noch ein, was der Verdienst mit dem Umrechnungswert mit dem Kurs in dem jeweiligen Monat gewesen wäre. Durch die Kurssteigerung habe ich also mehr verdient, als ich zum Beispiel im Januar noch gedacht hätte. Weil ab Mitte Oktober kaum noch die Sonne geschienen hat, habe ich die Geduld verloren und habe die restlichen Coins mit dem Netzteil gemeint. Ich musste ja irgendwie noch auf den Mindestauszahlbetrag kommen. Für die restlichen 0,000347 Bitcoin Cash, also etwa 15 Cent oder besser gesagt 3,4% des Gesamtwertes, habe ich ungefähr 4 Kilowattstunden aufgewendet, also 1,30 Euro Stromkosten. So, und was soll ich sagen? Schon ein cooles Gefühl, sein erstes selbst gemeintes Geld auf die Wallet überwiesen zu bekommen. Und man vergisst dabei kurz, dass sich der ganze Aufwand eigentlich gar nicht lohnt.